bist mi Fudi Bibeli. Ich bin dein was? Das Füdle ist bei uns Alemannen unser Hinterteil. Du bist mi Pickele am Hintere, was ich jetzt am liebsten ausdrücken würde. Übrigens ein Kosewort im alemannischen Sprachraum. Was ist ein Retschgosche? Erhardsee ist ein Rheingeschmeckter, denn ursprünglich stammt er aus Franken. Als Kind kam er ins Markgräflerland und musste Alemannisch lernen. Er weiß, aller Anfang ist schwer. Und kann man wirklich an wenigen Abenden Alemannisch sprechen lernen? Nein. Aber was man lernen kann, ist das Verstehen. Und warum muss man Alemannisch verstehen können? Bei mir in der Firma sprechen schon viele Alemannisch und am Anfang hatte ich auch echt Probleme, also musste ich öfters nachfragen. Ich wohne seit einem halben Jahr hier in Weil und unsere Vorfahren sind seit dem 17. Jahrhundert in Schopfheim gewesen. Und da möchte ich einfach auch ein bisschen mehr wissen darüber. Und das gelingt hier. Ich interessiere mich für die Sprache. Ja, so. Wenn ich etwas Geschriebenes sehe, also das will ich, dann rätsel ich ein bisschen, bis ich das verstehe. Als mein RHC vor ein paar Jahren fragte, ob er die Alemannischkurse geben will, hat der ehemalige Schulleiter sofort zugesagt. Für ihn ist es mehr als nur ein Dialekt. Es ist einfach schön, weil du vieles in der Mundart ausdrücken kannst, was du sonst brutal klingt oder hart klingt. Im praktischen Teil geht es ans Alltagswissen. In der Straußenwirtschaft in Lörrach-Tüllingen wird typisch alemannisches Essen serviert. Von Chef Michael Lindemer, stilecht in Dialekt. Wenn man alemannisch, dann gehört Hüveli eigentlich dazu wie so Grundnahrungsmittel. Das gehört zu jeder Familie hier gibt es Schüffele, Weihnachten, Beerdigungen, Hochzeiten. Ein echtes Allround-Gericht im Badischen. Dazu werden traditionell Kartoffelsalat, Geschwelte und Zieger gereicht. Zieger ist Quark. Und das Geschwelte und Zieger, das kann man immer essen. Und was haben wir gelernt? Gepellte, Geschwelte, Krummbeeresalat, Zieger, Tomate. Ja. Gepellte mit Tomate? Egal, Hauptsache, es schmeckt.